Pass auf, die Festung emol. Ich dät emol sagen, Banditen. Wie sagt dann? Sniper. War nix. Aber er fühlt sich angesprochen. Immerhin. Sturmmagier. Oh. Bei den Göttern, nein! Erschlagen. Den Lümmel. Ja, Mann. War Sturmmagier. Ein orkischer Dolch. Sag doch mal, Sturmmagier, habt ihr noch mehr auf Lager? Hallihallo. Und der zweite. Liegt auf der Lauer. Drum auf der Mauer. Schon, gell? Oh, der Puppe weg. Scheiße. Und gespeichert hab ich. Da vorn, ja gut. War nicht weit. Ja, nix essen. Pass auf, die Blitzresistenz. I'm coming. Scheiße. Der lästig, ha? Dann mal vorstellen! Lehrling, haben wir gleich. Auf euch wartet Mannigfaches. Wie kommen wir jetzt? Seid ihr zum Sterben bereit? Lydia? Das war besser. Aber eindeutig. Bis hierher und nicht weiter. Was sagst du? Ach so, möchten Sie doch. Bis hierher und nicht weiter. Suchst du Ärger, gute Frau? Ihr gehört mir. Aha. Mit Jonas. Eismagier. Ich hab mich so eiskalt erwischt. Scheiße, da hab ich gespeichert gehabt. Jetzt bezahlt ihr. Ja, sag mal, ich sollte öfters mit zwischenspeichern. In den meisten Fällen ist es gesünder. So, ich hab doch meine Nordpfeile. Die machen mehr Schaden. Diesen Kampf könnt ihr nicht gewinnen. Oh, das trifft aber gut schön. Verdammt, sterbt endlich! Ich bring euch um, wenn ich es muss. Moment, gib mir den Rest. Der Rest von hinten. Zwergendolch. Aha, das ist ja. Die Lehrlingsrobe der Beschwörung. Pass auf, drei Zutaten. Scheiße, war nix. Aber bissel was gelernt. Immerhin. So, pass auf, die Festung. Ich sag mal, die bietet mir noch ein bissel mehr. Oh Gott. Sturmmagier, trifft die gut. Lydia, raffst du schon? Scheiße, umblosen. Da war vermutlich nichts. So, der Mission, die Herrschaften stecken gut ein, hä? Los geht's. Pfeil ins Hirn. Ja, das wollte mehr. Ich werde euch mit Freude. Seid ihr zum Sterben bereit? Also, ich würd mal sagen, die hat dem Schicksal ergeben, hä? Ja gut, das war's schon. Die haben wir hingerichtet. So, ich vermute mal, in der Festung werden noch mehr von denen sein. Okay, Lydia, ab in die Festung. Geht ans Eingemachte. Oh. Ist da jemand? Pfui, Magier. Das war gar nichts! En Stab der Feuerblitze. Bumm. Schlecht gespeichert. Ich glaab, des war net der beste Punkt zum Speichern. Pass uff, jetzt probier's mol unten rundum. Weil des is so besser. Is do besser? Ah, nee, gell. Was war das? Was war das? Moment, die is ja net aus. Aus eurem Fell mache ich mir einen Schirm. Hey, passt ein bisschen auf. Scheiße. Da kommt der andere Depp daher. So, ich brauch noch etwas Heilung. Ja, gescheites Gift. Scheiße, macht die Schaden. Jetzt aber. Hat mein Stahl durchbohrt. Alter, bin ich aufgestiegen? Net, gell? Der Robe. So, da geht's uff. Gibt da unten noch. Braucht Tränke. Hab einiges verbroten. Ja gut, en Aufstieg, was man wird. Die Fäulnis, nimm her mit. Die verbann ich schon. Pass auf, da liegt auch noch en Depp rum. Das Firmament. Im Grunde, das sind grad die Beute. Wenn noch net do wart. Feuersalze. Das Buch der Daedra. Mehr nit, oder wie? Na gut, war schon. Festung Amul. Das is abgeschlossen. Weil in der Regel sagt er mir das immer an, gell? Oder haben wir noch was? Ja gut, scheiß drauf. Aus do. Was wir gekriegt haben, haben wir geplündert.